Salut zusammen, heute zum Schluss unserer Serie über Epiphanie und drei Königsgören treffen wir heute Michael Keller, der selber Pfeffer fabriziert, Richtung Strasbourg, Entdeckung. Während 15 Jahren war er Bäck. In seiner Barstube hat er angefangen, seine Pfeffer selber zu fabrizieren, 2010. So 20 verschiedene Modelle im Jahr und bis 8000 Pfeffer im Gesamten. Heute macht er sie in seiner Wohnung, begleitet von der Miss Popo. Er malt selber sein Bild oder schwasiert eins, das er frei benutzen kann. Mit einem speziellen Programm, das so strukturiert und transformiert in 2D und der Tolve. Das alles durch 2 Stunden. Nächste Etappe gravieren. Les fabriquer, c'est vrai que c'est un plaisir, c'est un art, c'est le travail de création surtout. C'est un loisir, mais qui vous prend énormément de temps quand même. Oui, ça prend énormément de temps, sachant qu'on passe 10 minutes, un quart d'heure à peu près par fève. On peut fabriquer 2-3 000 fèves par an. Da geht es nicht Rentabilität, aber viel Geduld. Fast wie beim Zahndoktor müsst ihr noch Resin und Silikon verschaffen für eine Maulform. Mit einem so Teiglotzen für Porzellan von 10 Kilo macht er 1000 Pfeffer. Jede müsste 2 oder 2 trickeln, es kommt aufs Wetter an. Er macht immer zwischen 50 und 150 Pfeffer von einer Sorte. Er will ja nicht 1000 Mal selber bänzeln. Jede Farbe braucht Zeit. Seine Frau unterstützt ihn als für die Einzelheiten und die feinen Schriften. Et vous êtes impatient après de voir le résultat? Oh oui, toujours, toujours. Toujours, hein. C'est comme un enfant qui ouvre ses jouets, hein, ses cadeaux. On veut voir le résultat, toujours impatient. Der Michael ist von der berühmten Sammlerin Jacqueline Göpfert angesteckt worden. Sie haben sich auf Internet kennengelernt, durch die Pfeffer natürlich. Wonach gebiert uns Sainte-Marie-aux-Mines auch nicht elsassisch redet, sie sind doch schnell Freund geworden. Jacqueline hat gleich viel abgekauft, jede Pfeffer, sogar Prototyp. Ja, bei eins oder das andere hat er mich vergessen. Bei der ersten sind die schönen Gegenlipfen in den Park geschnitten. Eine Hüfe verschiedene Formen, aber sie sind schön. Er kommt dann unser kleiner Bus voll Dinge und macht die Demonstration. Ne? Es gibt nicht viel Bäcker, wie er selbst machen. Ne? Das ist doch etwas Originales. Ne? Die hat er nicht so lange gemacht. Die Hochzeit vom Sohn, die Eifete vom Großkind, sein erster Geburtstag. Mit dem Saint-Nicolas wieder am Saint-Nicolas geboren ist. Zweiter Geburtstag ein Galette mit 2 Kerzen. Der große Bus in Wiedena, den wir immer 5 machen. Und noch da für Oldingen. Und noch für die Post. Der Michael hat immer Bestellungen, also zurück zur Arbeit. Wo die Pfeffer vorwissen, waren sie noch emailliert und 2-mal kommen sie in den Bauhof. Bei 1000 Grad, so 12 Stunden. Er hat schon Tausende fabriziert mit allen Themen, ob Monument, Pompierverein oder Vieh und natürlich Katzen, die schrecklich von allen Sammlern gesucht waren. Die Kollektion von Michael ist schon repertoriert. So Künstler sind nämlich kaum Humpfli in Frankreich und keine anderen im Elsass. 98% des fèves sont fabriquées en Asie. L'artisanat français représente à peine 2% du marché. Il y a des fabricants en France qui sont capables de faire de très belles choses. Pour la prochaine Épiphanie, ce serait bien que les boulangers, enfin, essayent de faire des fèves pour leurs galettes, hein, à leur image, avec leur nom dessus. C'est vrai, on est un petit peu plus cher que des fèves asiatiques, mais bon, ça permet aussi aux collectionneurs d'avoir des nouveautés, des choses qui ne sont pas produites à gros tirage. Donc pourquoi pas, effectivement, décider de personnaliser leurs fèves afin d'avoir des choses beaucoup plus rares. Das ist sein Wunsch für 2017 und was wünschen unsere anderen Bohnen und 3 Königsgören verrückte? Mein Wunsch ist, dass alle Metzger von der Korporation viel von diesen Galettes Rois verkaufen. So viel wie das letzte Jahr noch mehr. Und dass die neue Pfeffer-Kollektion 2017 alle gefällt. Ich bin positiv und ich will, dass die anderen mehr sind und dass wir Dings miteinander machen. Ich wünsche euch von ganzem Herzen schönen Wochen und vergesst es nicht, ganz Serie rundum können noch auf Internet sehen. Bis bald, salut miteinander.